Na komm, nur ein kleines bisschen. Ich lass dich bluten. Mein Adam, Hübscher, meines. Ich schab dir die Venen aus. Ich lutsch dich aus. Du bist nicht wie wir. Wir sind alle schon tot. Du brauchst es nicht so wie ich. Ich bring dich ganz schnell um die Ecke. Das Dreckschwein hat den Stoff gestohlen. Du vergeudest das Zeug doch nur. Hübsche wie du zahlen hier unten nichts. Er hat es irgendwo versteckt. Du bist nicht besser als ich. Ich hab keine Angst vor dir, du Freak. Ich weiß, dass du mich beobachtest. Du willst Richterin spielen über mich? Verpiss dich, du kaputtes Luder. Du kriegst mich nicht. Wo zum Teufel steckst du? Ja, ich habe deine kleine Sister. Ich will, was mir zusteht. Typen wie du leben nicht lange. Gefällt's dir hier unten im Nassen? Diese Stadt gehört jetzt uns. Ich hab dich beobachtet. Ich brauch das, was du hast, Kleine. Du rückst jetzt sofort was raus. Ich spritz mir, was du in dir hast. Was soll das denn, du Scheißkasten? Rostiges Stück Schrott? Leck mich doch! Ich weiß, du hältst etwas zurück. Dich wird keiner vermissen, Junge. Er sieht uns. Mach den alle. Knausriger Drecksack. Ich riech das Zeug an dir. Ich knack dich auf wie eine Krabbe. Du hast dir alles genommen. Haltet die Nadeln bereit. Zu langsam, zu langsam. Zurück ins Meer mit dir. Die kleine Sister wird sich die Augen ausheulen. Dich kenn ich. Dich kenn ich doch. Die gehört mir. Ich kenne sie. Da kommen die Hunde, Jungs. Die hat's in sich. Alles, was das Herz begehrt. Ich riech die Schnecke schon. Du nimmst sie mir nicht weg. Hält sich für Wunderwehen, der Kerl. Gib mir diesen glänzenden Helm. Du bist doch nur ein Gespenst da drin. Also verfluchter Rostkübel. Was ist da los? Hä? Hallo? Was war das? Ja? Psst. Hört mal. Psst. Vielleicht warte ich hier. Klopf, klopf. Ja, lass mich rein. Jemand zu Hause? Also, wo war ich stehen geblieben? Ich höre bloß so ein Brummen im Ohr. Stille. Richtig friedlich. Ja. Wieder runterkommen. Das ist schön. Keine Sorge. So, jetzt suche ich mir ein schönes, ruhiges Plätzchen und drück mir was rein. Weggelaufen. Feigling. Man sieht sich, mein Hübscher. Scheiße, den Fix hätte ich gebraucht. Leer ausgegangen. Das ist übel. Scheiße, ich hab wohl Gespenster gesehen. Ich brauche eine Dosis. Scheiße. Ich brauche einen Schuss. Ich muss weg. Ich muss weg. Ich werde hier nicht draufgehen.
Muss weg. Brauche Medizin. Lass mich. Scheiße. Komm her. Na los. Komm endlich her. Spiel endlich fair. Was hast du in den Taschen, mein Freund? Sieht euch die traurige Figur an. Wieder einer mit Überdosis. Amateur. Sieh sich einer an, was der für Löcher hat. Einer weniger heißt mehr für mich. Oh, schon besser. Hab schon gedacht, mich erwischt's. Oh, jawohl, das hilft. Oh, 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 das tut gut. Oh ja, Junge, Junge. Okay, Boss. Was? Ja, klar, in Ordnung. Du bist es, ganz meine Meinung. Jawohl, absolut. Das Adam gehört jetzt uns. Ich denk an dich, Boss. Ich schwör's. Krieg ich auch was ab? Ja. Lassen wir's krachen. Hat jemand Lust zu sterben? Du kannst meine Nadel nehmen, Boss. Seid ihr bereit, Arschgesichter? Die untere Straße oder die obere? Ziemlich ungedeckt alles hier unten. Du hast mich reingelegt. Hau ab aus meinem Gehirn! Dafür zieh ich dir die Haut ab! Stirb, du mieses Dreckschwein! Und sie war schön, verdammt! Sie war ein Traum! Wann habe ich vergessen, wie sie aussah? Wie war bloß ihr verdammter Name? Wir hatten damals einen Hund. Der wollte nie baden, aber geschwommen ist er stundenlang. Irgendwer hat dann vergessen, ihn zu füttern. War ich das? Und ich besorg mir so einen Big Daddy-Anzug und dann, Junge, Junge, dann stehe ich bis zum Hals in Adam. Dieser Sinclair wollte mir mal Gen andrehen. Diese Scheiße frisst ihr glatten Loch in den Bauch. Eines Tages find ich ihn. Ich konnte früher mal Geige spielen. Oder was, Mundharmonika. Ich komme grad nicht mehr drauf, aber jedenfalls konnte ich das Ding spielen wie der Teufel. Ich hab dem Padre geholfen, die Decke anzupinseln. Und hey, der zahlt saftige Gagen. Der spleist dich mit allem, was du willst. Hatten wir nicht so einen kleinen Laden? Das Dach war undicht. Ich weiß nicht mehr, was wir verkauft haben, aber ich hör's noch tröpfeln. Adam, erneuer dich von innen aus. Das ist, als würde Gott selbst in dich reinschlüpfen und ein Tänzchen aufführen. Klar habe ich mir einiges geleistet, das Fontänenkinderheim. Manchmal haben die oben ein Fenster offen gelassen. Da war die Versuchung natürlich groß. Irgendwann, mein Junge, kann ich selbst in diese Lüftungsschächte reinkriechen. Und ich habe im Schlittschuh laufen gelernt. War super. Der kleine Scheißer hat zu mir aufgeschaut. Der wäre jetzt stolz auf mich. Von den anderen weiß doch keiner, wie man mit so einer Nadel umgeht. Du musst sie hinten halten. Na, ein bisschen anfeuchten. Nur ein ganz kleines bisschen. Big Sister beobachtet mich. Ich glaub, sie weiß, was ich alles getan hab. Alles, was ich vielleicht schon vergessen hab. Ich
weiß nicht, wie sie das macht, aber sie weiß es. Eine echte lebende Adamschnecke kriecht außen am Glas hoch. Ich habe die halbe Nacht versucht, sie zur Schleuse zu locken. Ach, es war so knapp. Hat ums Verrecken nicht sollen sein. Schluss jetzt mit dem Theater. Du kleiner Teufelsbraten. Komm her, Kleine. Ich krieg dich. Dich saug ich auf der Stelle leer. Ja, dran gekriegt. Wer ist hier tot? Reingelegt. Du denkst, du kannst wegrennen? Komm raus, Kleiner. Komm raus. Er hat Schiss. Bleibt dran. Ja, Junge. Wart auf mich. Komm zurück. Ich will spielen. Scheucht ihn auf. Oh, nein! Oh, nein! Mir wird ganz... Ich will nicht sterben. Ich will nicht sterben. Ich will nicht sterben. Das ist nicht gut. Nein, das ist ganz und gar nicht gut, ist das? Nein, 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 ich will leben, nein! Oh, verdammte Scheiße, verdammte Scheiße! Scheiße, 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 Scheiße! Scheiße! Keine Sorge, die Nadel ist sauber. Du willst dich verstecken? Ich hab hier schon in jede Ecke gepisst. Ich finde dich und dann häng ich dich auf. Ich brauche nur, was du in deinem Körper hast. Na komm, ich will dich rennen sehen. Den ernte ich ab. Her mit den Nadeln, Jungs. Verdammt, der kam mir bekannt vor. Dich schleif ich hoch ins Nest. Von dir kann ich tagelang spleißen. Finger weg, ihr Arschlöcher. Die gehört mir. Hey, aber es war doch gerade noch so lustig. Ist es dir zu viel geworden, was? Ja, renn nur weg, du Fliegengewicht. Komm zurück. Du fehlst mir jetzt schon. Wiedersehen. Was hast du denn, mein Hübscher? Gib auf. Sieh dich doch an. Oh, jetzt wird's heiß. Hier bin ich. Und was jetzt, Kleiner? Mach dich auf was gefasst. Du bist so gut wie tot. Na komm schon. Rück's raus. Nur ein klein bisschen was. Ich kann bezahlen. Geh auf! Geh endlich auf! Es muss einfach noch was drin sein. Blut. Oh nein. Ich blute. Die Wunde ist zu tief. Zu tief. Scheiße. Scheiße. Ich werde zu langsam. Ich hab ein Leck. Ich blute. Das ist wunderbar. Ha ha ha!
Verdammte! Eigentlich sollte ich langsam gewohnt sein. Verdammte kleine Mistviecher! Scheißbienen! Aua! Ausmachen! Ausmachen! Oh, das brennt wie Feuer! Ich muss springen. Ja, Wasser. Wasser. Ja. Stirb, du Arschloch. Ja. Oh, mir wird schwindlig. Was passiert mit mir? Oh, mir wird schlecht. Es dreht sich alles. Mit dir will ich nichts zu tun haben. Scheiße, das fühlt sich gar nicht gut an. Hip, hup, hip, heya, heya. Oh,
Yeah!